Und jetzt verwandeln wir uns wieder zurück. Gut, gut. Ja, hier bist du besser. Eine Ente zu sein ist ziemlich peinlich. Gump, lass mir auch noch was übrig. William. Ich bin es, Dexter. Und Winkle. Und Gump. William, wo ist Chloe? Wie ist da drin? Sucht nach einem Eingang. Ich versuch's auf der anderen Seite. Du ein schönes, fettes Prachtstück bist du. Du wirst ein erstklassiges Abendessen für König Renwick abgeben. Drin bist du erstmal gut aufgehoben. Schau nicht so traurig, es ist eine Ehre, König Renwick serviert zu werden. Oh, das ist ja schrecklich. Das ist viel schrecklicher als schrecklich, das ist fürchterlich. Er will Prinz Dexter baden. Igitt! Nein, er will ihn braten, den Ernsten. Ja. So, dir gefällt es also nicht da drin, hä? Na, du bleibst auch nicht mehr lang da drin. Oh nein! Wir müssen unbedingt sofort was unternehmen. Ich denke ja schon nach. Ich hab eine Idee. Stör mich jetzt nicht, Bo. Ich denke gerade nach. Also, wir machen Folgendes. Lulu, was soll das? Was ist denn los? Da. Schock, schwere Not, mein Verwandlungspulver ist weg. Dexter und die Kinderchen haben sich in Enten verwandelt. Ach du lieber Zauberstab, sie haben nicht genug Gegenmittel mitgenommen, um sich alle wieder zurück zu verwandeln. Wenn wir ihnen nicht bis Sonnenuntergang noch eine Portion Gegenmittel bringen, wird einer von ihnen eine Ente bleiben für immer. Eine Ente, oh je, mein Name. Wieso dauert das so lange? Hoffentlich ist William nichts zugestoßen. Also dann, ihr wartet, bis ich pfeife. Sei vorsichtig. Heiliger Pichelsteiner, was war denn das? Oh, beeil dich! Hey, Moment mal! Wer bist denn du? Und wo ist meine Ente? Lauf, Bu, lauf! Ich hab ihn! Ach ja! Wenn ich mich nicht irre, strömt das gesamte Wasser des Waldes durch diesen unterirdischen Flussarm zum Schloss. Na und? Und wenn meine Berechnungen stimmen, würde ich mit meinem Unterwasserboot von hier aus direkt zum Schloss vorstoßen können. Hier ist die Hälfte des Gegenmittels, falls die Kinderchen vor mir zurückkommen. Oh ja, Gegenmittel, ja. Drück mir die Daumen, Lulu!
Was für hübsche Sachen. Wunderhübsch. Ist Chloe da unten, William? Chloe! Dexter, dem Himmel sei Dank, dass du hier bist. Das Schloss müsste eigentlich direkt vor mir liegen. Komisch, dieses Hindernis ist auf der Karte gar nicht eingezeichnet. Ich muss irgendwo falsch abgebogen sein. Hier ist es! Ruderhack, Steuermann! Also denkt daran, konzentriert euch. 1, 2, 3! Oh nein, nicht schon wieder, Quark! Dexter, wir schaffen es nicht ohne dich! Doch, ihr schafft es, ihr müsst es schaffen! Beeil dich, Chloe! Ich danke euch. War uns ein Vergnügen, Milady. Na, Dexter, bist du das? Ja, ziemlich albern, hä? Naja, eine kleine Überraschung ist es schon. Seid gegrüßt, Majestät. Habt ihr dafür gesorgt, dass mein Gold trocken blieb? Ja, Majestät, es steht alles zum Besten. Chloe, Renwick darf dich nicht sehen. Aber hier ist nirgendwo ein Versteck. Du kannst dich hier drin verstecken, aber mach fix. Keine Angst, das ist Gump. Bei dem bist du sicher. Danke, Gump. Ach, es gibt doch nichts Besseres, als den Anblick von Gold und die Seele zu trösten. Ich habe es geahnt. Jemand ist hier. Phineas! Ich bin nicht gekommen, um zu kämpfen, Randig. Mein einziges Anliegen sind die Kinder. Aha, die sind also hier. Komm schnell, beeil dich, Dexter! Dexter! Prinz Dexter! Lass mich los! Lass mich los! Prinz Dexter, du hast ausgequakt! Grausam Herz, der Gier nur hold, wie ein Magnet, zieh an das Gold! Nein! Das wirst du noch bereuen, Phineas. Dexter, das Gegenmittel! Nein, Prinz Dexter. Du sollst für alle Zeiten eine Ente bleiben. Du wirst niemals König sein. Oh je. Ich bin wohl von allen guten Geistern verlassen. Ich hasse Wasser. Nun bin ich am Zug, Phineas. Ich hab's. Gut gemacht, Gump. Danke, Gump. Nun sollst du für dein unverfrorenes Eindringen hier büßen, Phineas.
Nein, mein schönes Gold! Luke dicht machen! Wir sind wieder zu Hause. Dali! Ich werde es für die nächste Unternehmung mit Flügeln versehen. Also ich für meinen Teil, Meister Phineas. Ich habe genug vom Fliegen. Jedenfalls für eine... Quack. Ich meine für eine Weile. Und ich habe genug vom Baden. Nicht schon wieder. Oh, my God.